zu unserem Webtalk mit dem schönen Titel Hub, Brumm, Quietsch. Es geht um beschränkte Zufahrten für Innenstädte. Ich freue mich ganz besonders heute Morgen Frau Christine Wienhold von EnBW Barrier Systems und Herrn Thorsten Metz von der Stadt Karlsruhe begrüßen zu dürfen, die uns gleich einen spannenden Einblick in ein Pilotprojekt, was gemeinsam mit der Stadt Karlsruhe durchgeführt wurde, zu geben. Vielleicht kurz als Info nochmal für alle. Wir zeichnen wie immer unsere Konferenzen auf, allerdings nur den Impulsvortrag. Das heißt, wer dort nicht mit im Bild sein möchte, schaltet bitte seine Kamera aus. Ansonsten werden wir nach dem Vortrag die Aufzeichnung stoppen, so dass wir dann auch in der Diskussion und in eine offene Diskussion kommen können und jeder auch gerne wieder eingeladen ist, seine Kamera anzuschalten. Damit herzlich willkommen und Frau Wienhold, Sie haben das Wort. Sehr gerne. Guten Morgen auch von mir. Ganz lieben Dank, dass Sie alle trotz des tollen Wetters jetzt hier drin vom Rechner sitzen, um die nächste Stunde mit uns gemeinsam über intelligentes Zufahrtsmanagement zu sprechen. Ich bin Christine Wienhold von der EnBW und die EnBW kennen Sie wahrscheinlich eigentlich als Energieversorger und wundern sich jetzt vielleicht auch ein bisschen, warum die EnBW mit dem Thema intelligenten Zufahrtsmanagement beschäftigt ist. Wir sind aber tatsächlich als Konzern schon seit vielen Jahren in der grundlegenden Transformation vom Energieversorger hin zu einem ganzheitlichen und modernen Infrastrukturpartner und beschäftigen uns da auch ausführlichst mit diversen Smart City-Lösungen, um als Systempartner für Kommunen zukünftig zu helfen, Innenstädte deutlich lebenswerter und auch deutlich sicherer zu gestalten. Und in dem Kontext haben wir uns auch vor einigen Jahren das Thema Problemzone Innenstadt, jetzt die Seite wechselt, perfekt, Problemzone Innenstadt vor die Brust genommen. Das sind, glaube ich, Bilder, die Sie alle entweder so oder in ähnlicher Form auch von Ihren Städten kennen. Links sehen Sie die Autoposer, die zu unsäglichen Zeiten ordentlich Krach machen und das meistens auch noch an sehr neuralgischen Punkten, wo schöne Cafés, Bars und so weiter in den Innenstädten sind, wo dann auch das entsprechende Publikum da ist, um so richtig zu posen. In der Mitte die Bilder, die sich vor allem zu Stoßzeiten zeigen, nämlich Pendler, die an den Stoßstangen von LKWs, an den Stoßstangen von KLP, Zulieferdiensten sich einreihen und die kompletten Innenstädte verstopfen und auch die Zufahrtsstraßen ordentlich in Beschlag nehmen. Und das Dritte, was in den letzten Jahren immer stärker auftritt, der Kampf zwischen Autos und Fahrradfahrern, der, wie Sie auf den Bildern sehen, dann teilweise doch auch mal sehr aggressiv aussehen kann in letzter Zeit, wo man sich darum streitet, wer denn jetzt eigentlich zukünftig in den ganzen Mobilitätsdiskussionen die Herrschaft und die Hoheit über die Straßen und über den öffentlichen Raum haben soll. Und wir haben uns mit EnBW Barrier Systems in einem kleinen Team vor etwa 2,5 Jahren die Herausforderung vor die Brust genommen, dass wir gesagt haben, das muss doch mit innovativen Technologien möglich sein, Zufahrten in die Innenstädte, in bestimmte Zonen und zu bestimmten Tageszeiten wirklich sehr konsequent nur für diejenigen möglich zu machen, die tatsächlich auch berechtigt sein sollen. Und sehr konsequent dann auch nicht Berechtigte, zum Beispiel Lieferdienste zu bestimmten Zeiten in den Innenstationen oder eben Autoposer, die da nachts ihr Unwesen treiben, dann auch wirklich durchsetzbar und konsequent rauszuhalten. Und haben uns zusätzlich noch einen sehr emotionalen Faktor mit oben drauf gesetzt, als wir die Bilder aus dem Breitscheidplatz in Berlin gesehen haben oder auch in Münster, jetzt leider auch die letzten Dezember in Trier, dass wir gesagt haben, wir wollen diese Durchfahrten auch so sicher machen über ein intelligentes System, dass es zukünftig gar nicht mehr möglich ist, solche Bilder irgendwo in den Städten in Deutschland zu sehen. Das heißt, solche Zufahrten wirklich auch konsequent gegen Menschen, die Böses wollen und die Innenstädten schaden wollen, die Menschenleben auch irgendwie nachtrachten, den Durchfahrten ganz, ganz konsequent zu verhindern. Wir sind dann als kleines Team vor etwa 2 Jahren damit gestartet, dass wir gesagt haben, wir wollen ein intelligentes Zufahrtsmanagementsystem aufbauen, das zum einen die Umgebung von herkömmlichen Sperranlagen, das können Poller, Tore, Schranken sein, überwacht und identifiziert, welche Art von Fahrzeug und welcher Einzelfahrzeugtyp sich eigentlich um die Sperranlage herum gerade der Sperranlage nähert, um dann intelligent zu entscheiden, ob die Sperranlage gesenkt werden soll oder ob die Durchfahrt verschlossen bleiben soll. Und haben uns zusätzlich ein intelligentes Softwaresystem ausgedacht und das entwickelt, mit dem auch Kommunen in der Lage sind, diese Zufahrten sehr intelligent und sehr intuitiv zentral zu steuern und all die Systeme in der Fläche, die es braucht, um Innenstädte sicher und verkehrsberuhigt zu gestalten, auch immer im Griff zu haben.
Ich habe Ihnen mal ein paar Bilder mitgebracht, wo Sie links sehen, wie wir gestartet haben. Wir haben die künstliche Intelligenz am Anfang nämlich tatsächlich nicht mit echten Feuerwehrautos und Polizeiwagen verprobt, sondern bei uns im stillen Kämmerlein und im Labor mit kleinen Fernlenkautos, was Sie da links sehen, haben die KI darauf trainiert und haben außerdem mit kleinen Matchbox-Autos gearbeitet und uns tatsächlich mit den 4 Kollegen, die Sie da sehen, mit wirklich Technologieexperten viele Gedanken gemacht, wie denn intelligente Lösungen wie eben eine künstliche Intelligenz zukünftig dabei helfen kann, Innenstädte smarter zu gestalten. Und wir haben natürlich auch ganz wichtige Tests damit gemacht, zu verstehen, wie solche herkömmlichen Sperranlagen eigentlich funktionieren. Rechts sehen Sie einmal, da haben wir getestet, wie viele Pommes im Bauch ich denn haben muss, damit die Anlage nicht mehr hochfährt, während sie vor dem Mittagessen noch hochgefahren ist, wenn ich drauf saß. Was wir dann als nächstes gemacht haben, nachdem wir eine Idee dafür hatten, wie intelligentes Zufahrtsmanagement zukünftig aussehen kann, war, dass wir rausgegangen sind und gesagt haben, das darf nicht sein, dass wir unsere Lösungen ausschließlich im Labor entwickeln und dann irgendwie eine super spannende, innovative Technologie haben, die vielleicht aber an den Bedarfen der Innenstädte und auch an den realen Problemen und Herausforderungen der Innenstädte vorbeigehen und deswegen nicht mehr einsetzbar sind. Und haben uns deswegen ganz, ganz früh einen Innovationspartner gesucht, der bereit ist, mit uns im öffentlichen Raum mit einer noch unfertigen Lösung, eigentlich mit einer ganz groben Idee zusammen, wirklich im Realbetrieb ein zukunftsfähiges, ein funktionsfähiges und vor allem auch ein datenschutzsicheres System zu entwickeln, mit dem wir eben die Innenstadtproblematiken konsequent einmal lösen können. Und da haben wir zuallererst mal an die Stadt Karlsruhe gedacht und da dann auch an die Haustür geklopft. Zum einen, weil wir natürlich mit unserem Hauptstandort in Karlsruhe eine sehr enge Bindung mit Karlsruhe haben, zum anderen aber auch, weil Karlsruhe schon vorher großer Innovationstreiber von neuen Technologien war und wir deswegen gesagt haben, da probieren wir es doch mal zuallererst. Und wir haben tatsächlich in Karlsruhe zum Glück offene Türen eingetreten, beziehungsweise mussten sie gar nicht eintreten, sondern konnten einfach reinlaufen, weil Karlsruhe nämlich damals, als wir angeklopft haben, ganz akut mit einer sehr regen und sehr lebendigen Autoproser-Szene zu kämpfen hatte und da schon länger nach Lösungen gesucht hat, um diese Autoproser irgendwo in den Griff zu bekommen. Und um das einmal kurz zu zeigen, wie das tatsächlich teilweise aussieht und wie das ganz konkret in Karlsruhe auch mit den Autoprosern viral gelebt wird, haben wir Ihnen da mal ein kleines Video mitgebracht, in dem ich hoffe, dass Sie es jetzt sehen, damit Sie einmal nachvollziehen können, wie konkret das in Karlsruhe tatsächlich ist und wie groß da auch die Problematik war, weil die Autoposer natürlich auch miteinander reden und dadurch immer mehr von denen gekommen sind. Leute und willkommen zu einem weiteren Video auf meinem Kanal. Heute geht es um Autoposer, es wird eine kleine Doku, sag ich mal. Schaut so bis zum Ende an. Ich will erstmal klarstellen, ich bin kein Autoposer. Ich kenne zwar viele, aber ich bin keiner. Ich will euch aber mal die allgemeinen Autoposer-Strecken zeigen in Karlsruhe. Viel Spaß beim Video. Meine Freunde, wir sind gerade hier am Kronplatz, meine Freunde. Also hier ist einer der Strecken, wo sich Autoposer immer abends gegen 20, 21 Uhr treffen. So, die treffen sich an der Haltestelle hier alle. Meistens parken die hier rechts. Man gibt eigentlich 2 Routen. Meine Freunde, also hier sind wir gerade Richtung Marktplatz. Hier war früher auch, wir sehen überall auch Restaurants und auch teure Autos, hier Mercedes und andere teure Autos, wie gesagt, hier. Hier war früher auch eine der Poser Durchgang, sag ich mal so. Allerdings mittlerweile ist der Durchgang gesperrt. Da war da vorne, wie ihr sehen könnt, alles gesperrt ist, weil hier viele Unfälle waren, viele Leute sind hier einfach durchgeheizt. Hier sind auch viele, hier ist auch der Schlossgarten. Wir sind auch alle sind durchgeheizt hier sehr, sehr schnell. Dann gab es immer wieder Unfälle. Deswegen gab es jetzt hier diese Sperrung, dass ihr Bescheid wisst. Und jetzt hier sehen, nur noch die Fahrradfahrer haben das Privileg hier durchzufahren. Also wir sind jetzt gerade hier in der Nähe vom Marktplatz. Hinter mir ist die Sperrung, wie ihr sehen könnt hier. War früher auch Durchgang der Weg hier. Hier waren viele Autoposer, die sind durchgeheizt sind, schnell gefahren sind. Viele sind hingefallen, also die Fahrradfahrer natürlich, weil sie sich erschreckt haben. Deswegen, meine Freunde, wird es hier gesperrt. Nur noch Fahrradfahrer können durchfahren, wie gesagt.
Und ich sage, wir fahren weiter. Allerdings fahren immer noch sehr viele Poser, fahren hier rein bis zum Durchgangssperre und drehen mal wieder um. Ich hoffe, es hat euch gefallen, das Video, lasst mich ein Like da, Freunde, wenn ihr wollt. Das war's von den Karlsruher Posern. Bleibt gesund, passt auf euch auf und bis bald. Genau, also da mal einen Einblick in die typischen Poser-Szenen von einem Nicht-Autoposer, damit Sie ein bisschen eine Vorstellung bekommen, wie da auch schon vor 2 Jahren die Situation in Karlsruhe war. Und vor dem Hintergrund hat es dann auch tatsächlich gar nicht lange gedauert, dass wir uns einig geworden sind, gemeinsam in ein Innovationsprojekt starten zu wollen, mit dem wir eben genau diesen Autoposern Herr werden wollten und gleichzeitig auch die Sicherheit in der Innenstadt von Karlsruhe deutlich erhöhen. Und wir würden Sie jetzt gerne die nächsten 30 Minuten ungefähr mit auf die Reise nehmen, was wir dann in den 2 Jahren unserer Pilotpartnerschaft gelernt haben. Zum einen in der Entwicklung des Systems, zum anderen aber auch wirklich komplett ganzheitlich, was es denn eigentlich bedeutet, wenn man so eine Infrastruktur, die ja dann doch auch aus einer Vielzahl an Sperranlagen, Tiefbauarbeiten und so weiter besteht, draußen, was bedeutet das rauszubringen und dann auch wirklich funktionsfähig in Kombination mit künstlichen Intelligenzen, Sensorik, Datenschutz und Bürgerrückfragen auch tatsächlich dann so weit zu bringen, dass man es erfolgreich in Betrieb nimmt. Und wir sind da jetzt gerade wirklich schön in einem Abschluss, weil wir gerade letzte Woche Freitag offiziell die Inbetriebnahme feiern konnten. Das heißt, wir haben ein schönes Abschlusspaket und würden Sie da eben gerne einmal mit auf die Reise nehmen. Und dafür gebe ich einmal direkt an Herrn Metz vom Tiefbau in Karlsruhe, der dort nämlich der Projektleiter und ganz großer Treiber der letzten 2 Jahre und unseres gemeinsamen Projektes war, der Ihnen mal von ganz Anfang an erzählt, wie das eigentlich losgelaufen ist und was wir alles erlebt haben. Ja, vielen Dank, Frau Wienhold. Ich versuche jetzt mal, so, das müsste jetzt genau die Präsentation sein. Ja, mein Name ist Thorsten Metz. Wie gesagt, ich bin aktuell beim Tiefbauamt der Stadt Karlsruhe und habe mich schon ein bisschen verliebt in das Projekt, denn die Problematiken, nicht nur die Autoposer, sondern auch generell die Problematiken der Zufahrtsbegrenzung ist ja ein Riesenthema, auch bei uns. Wir haben ja vor, die Innenstadt neu auszurichten, auch was die Verkehrsarten angeht und die Verkehrsmengen zu reduzieren. Es wird auch kolportiert, die autofreie Innenstadt, was wir natürlich nicht ganz hinkriegen. Da gibt es auch noch ein paar Anwohner, die berechtigtes Interesse haben, auch zuzufahren. Dennoch wollen wir uns zukünftig so ausrichten, dass wir die Zufahrten, die Verkehrsmengen besser steuern, besser kontrollieren, auch besser überwachen können. Und Frau Wienhold hat schon gesagt, offene Türen eintreten war nicht notwendig. Wir haben tatsächlich händeringend nach Lösungen gesucht. Auf dem Poser-Video war eine der Lösungen schon zu sehen, da komme ich nachher noch mal drauf hin. Und als das Projekt gestartet ist, war das natürlich erstmal für uns als Stadt, sich mit dem neuen Prozess auseinanderzusetzen, nämlich einfach das freie Denken. Es gab, und das war die obere Prämisse bei den ersten Treffen mit den städtischen Behörden und auch mit den anderen Beteiligten, eine ganz große Prämisse. Es gibt keine Denkverbote. Wir spielen hier jedes Thema. Wir haben eine große weiße Leinwand, die haben wir mit Themen drauf gefüllt und haben uns überlegt, wie uns EnBW Barrier System da weiterhelfen kann. Und da sind ganz viele tolle Ideen rausgekommen, ein paar haben wir auch umgesetzt, werde ich auch nachher zeigen. Ein paar sind noch in der Pipeline, aber wie gesagt, es war für uns ganz wichtig, dass aus dem Labor eben jetzt auch die Realitätsphase ja, zum Tragen kommt. Für uns war es so, dass wir als Pilotprojekt 1 uns einen bestimmten Bereich ausgesucht haben, der bei der Autoposer-Szene sehr beliebt ist, nämlich den Passagehof. Dort haben wir ein Riesenproblem gehabt und haben, dann nehme ich Sie jetzt mal ein bisschen mit in die Stadt Karlsruhe, diesen Innenhof hier, der Passagehof, den Sie hier sehen, das ist unsere, ja, so ein bisschen eine Problemzone. Sie haben einen Hof, der recht belebt ist. Das Gelbe sind alles Gastronomien, das Rote sind Unterhaltung und Clubs. Und Sie haben eben eine sehr hohe und belebte innenstadtnahe Fläche mit sehr vielen ja, kulturellen Möglichkeiten und natürlich auch einen Treffpunkt. Für die Autoposer-Szene ist das hier so eine Art Applausmeile, wo sie ihre hoch aufgetunten und gemutzten Karren vorführen können. Man hat 2011 sich entschlossen, hier einen Poller zu installieren, um die Einfahrt ab einer bestimmten Uhrzeit zu unterbinden. Das Problem ist an diesem Passagehof, dass die Durchfahrtshöhe beschränkt ist. Das heißt,
Wir konnten das Gleiche nicht auf der anderen Seite machen, denn wir müssen aus irgendeiner Richtung auch die Feuerwehrfahrzeuge, die hier berechtigtes Interesse haben, zufahren lassen. Die Vergabe von Tokens an die Feuerwehr, an die Polizei, an verschiedene Einsatzstellen, an Rettungsdienste war für uns einfach nicht umsetzbar. Das sind ja Massen und Mengen, die in der Stadt Karlsruhe hier berechtigt da rein und rausfahren wollen. Deswegen hat man sich eben entschieden, auf der anderen Seite keine Sperre, keinen Puller, nichts zu installieren. Die Autoposer-Szene nutzt das natürlich sehr gerne. Die nehmen nämlich jetzt einfach ihre Kisten und fahren aus der Richtung hier rein und kommen dann im Passagenhof durch die entgegengesetzte Richtung reingefahren. Ja. Das bedeutet für die Herrschaften 2 bis 3 Minuten einen Umweg und 5 Sekunden Angst, dann sind sie im Hof drin und können ihre Karren da präsentieren. Die Einfahrt in den Passagehof, wie gesagt, hier sitzt der Poller, den wir seit 2011 in Betrieb haben, ist gesperrt derzeit ab 20 Uhr und die Anwohner konnten sich mit einem Token ausstatten und hier an der abgedeckten Stele ganz einfach Token dranheben und wieder die Einfahrt eben für sich freigeben lassen. Wie gesagt, für die Rettungsfahrzeuge, Polizei und Einsatzkräfte war das keine gangbare Lösung, auch für uns nicht, sodass wir tatsächlich da hilfesuchend nach einer anderen Lösung gesucht haben. Der Innenhof selbst, habe ich ja schon gesagt, ist gastronomisch und in der Clubszene sehr beliebt. Ist ein Kulturhof, der sich jetzt auch immer mehr entwickelt. Auch nach Corona gibt es hier keine Leerstände, sondern eher Investitionen. Neue Gastronomien eröffnen jetzt in Kürze. Wir haben einen neuen Jazzclub, der aufmacht. Wir haben eine Diskothek. Also ist einiges los hier in dem Hof und da treffen sich auch Partygänger und Partywütende. Und wie gesagt, diese Straße hier dient so ein bisschen als Applausmeile für die dicken Karren. Die Ausfahrt ist ebenfalls über eine Höhe begrenzt von 3,60 Meter. Hier lassen wir die Fahrzeuge, wie gesagt, von Feuerwehr, Polizei, Rettungsdienst entgegengesetzt der Fahrtrichtung rein, denn die Fahrtrichtung ist gesperrt. Und wie gesagt, die Durchfahrt ist so in 2 bis 3 Sekunden erledigt mit einer dicken Karre. Das ist die Phase, wo Sie ständig mit der Polizei da stehen müssten und das kann eben die Polizei auch nicht abdecken. Wir haben bei einer Verkehrsmessung auch festgestellt, dass wir am Tag mehr als 1000 Fehlfahrten in diese Straße aus der falschen Richtung hinein haben. Und zwar über den ganzen Tag hinaus verteilt, denn da fahren auch Müllfahrzeuge rein, da fahren Schuttfahrzeuge rein, die eben beim Umbau von Laden eingesetzt werden. Wir haben große Lieferfahrzeuge, die da reinfahren. Und genau das war so ein bisschen unser Problem. Wir brauchten eine eierlegende Wollmilchsau, die uns hier eine Regelung verschafft, wo wir die Notwendigkeit der einzelnen Bedürfnisse der Anlieger und Anwohner eben auch gerecht werden. Und erschwerend kam noch dazu, was heißt erschwerend, für uns völlig klar als fahrradfreundliche Kommune, der Radverkehr muss alle Zeit dadurch und er darf auch nicht behindert oder eben blockiert werden. Ja, das ist so die Ausgangsposition im Passagehof. Wir haben uns, wie gesagt, zusammengesetzt mit allen Trägern öffentlicher Belange. Jeder durfte seine Vorbehalte oder seine Wünsche äußern. Und dann haben wir so eine Skizze erstmal an die Wand gepinnt. Ja. Wir haben gesagt, okay, wir wollen die Ausfahrt regeln, wir verbieten das Reinfahren, wir lassen nur Berechtigte rein, den Radverkehr immer. Und wir machen hier in der Mitte, wo das Rote Kreuz steht, hier machen wir eine Polleranlage hin, eine Schranke. Hat sich bei uns nicht durchgesetzt. Das war früher mal ein beschrankter Durchgang, einfach weil die Beschädigung der Schranke regelmäßig ist. Die Schranken haben kaum Widerstandswert und so ein Poller ist doch deutlich stabiler. Der Poller hat das auch schon einmal in Beweis stellen müssen. Das Fahrzeug musste dann abgeschleppt werden. Ja, wie gesagt, das war so die erste Skizze, die erste Idee. Dann sind wir hier im Tiefbauamt an die Planungsabteilung gegangen. Wir haben dann gesagt, okay, die Lokalität, die Location suchen wir hier raus. Das ist in diesem Quadraten hier. Haben dann die Anlage gezeichnet, haben geplant. Wir haben uns dann auch entschieden, dass wir einen Poller nehmen, also kein einfacher Poller, sondern schon ein Hochsicherheitspoller, der auch etwas aushält, der vielleicht auch im richtigen Moment ein Fahrzeug aufhalten kann. Eben auch diesen Sicherheitsaspekt mit gleich gedacht und haben entsprechend diese Anlage dann gebaut. Das ging alles relativ zügig. Der Einbau war dann auch, wie gesagt, eine größere bauliche Maßnahme. Wir haben dann die Kollegen von EnBW haben dann die Stele installiert und dann haben wir auch schon die erste Verkehrsfreigabe gehabt
und haben versucht, mit einer neuen Art der Sensorik und der Detektion Fahrzeuge berechtigt noch zu erkennen und nicht zu erkennen. Wir haben eine Sicherheitsüberwachung mit neuen Sensoren ausprobiert. Die sehen Sie hier oben an der Decke. Und das hat leider nicht ganz so gefruchtet und nicht so funktioniert, wie wir uns das vorgestellt haben. Und das ist bei so einem Pilotprojekt auch vollkommen legitim, dass Sie auch mal Fehler machen dürfen, auch mal Ideen haben, die da auch schief gehen können. Und hatten natürlich jetzt dann das Problem, wie können wir diese Sicherheitsdetektion ändern. Es gab dann das Problem, dass wir sagen, okay, wir müssen Schleifen einbauen, dass wir eben detektieren, wann steht noch ein Fahrzeug auf dem Poller, dass er nicht unberechtigterweise hochfährt. Da gibt es ja andere Kommunen oder auch jede Menge YouTube-Videos, wo Sie sich das angucken können, wenn ein Poller hochfährt und ein Fahrzeug draufsteht. Ja, und dann war klar, okay, wir müssen da noch eine andere Sensorik reinbauen, eine Überwachung, und hatten dann überlegt, uns im Nachgang noch um Schleifen zu kümmern. Ja, das Problem hat sich relativ schnell dann auch erledigt, denn kurz nach der Inbetriebnahme fuhr ein Müllfahrzeug rückwärts entgegengesetzt der Fahrtrichtung ohne Einweiser in den Tunnel rein, wollte die rechts stehenden Mülltonnen leeren, sehen Sie hier hinten noch, und fuhr gegen den Sensormast und die Ampelanlage. Dabei liefen, ich sage mal, 20 bis 50 Liter, wenn es reicht, Hydraulikflüssigkeit aus, die den Untergrund, die Fahrbahn und auch die Kanalisation verschmutzt haben. Wir haben hier einen sehr hohen Schaden gehabt und die Anlage musste außer Betrieb genommen werden. Denn die Bodengutachten und das Baugrunduntersuchungsergebnis war, dass wir den Pflasterbelag tauschen müssen und auch den Bauuntergrund austauschen müssen. War für uns natürlich, weil wir ja Schleifen noch nachträglich einbauen wollten, schon so ein bisschen ein Glücksfall, ein Versicherungsfall. Hat uns allerdings auch 6 Monate Verzögerung im Pilotprojekt gekostet. Sie sehen hier nochmal die Bauarbeiten zur Sanierung der Fahrbahn und des Pflasters. Denn das Pflaster war das eigentliche Problem. Das ist ein spezielles Pflaster mit einer speziellen Farbgebung. Das gibt es nicht von der Stange. Das musste produziert werden und die Produktion dauert eben ein bisschen bei so einer kleinen Menge. Und die Aushärtezeit des Pflasters von 3 Monaten tat dann ihr Übrigens in der Verzögerung. Jetzt wollten wir allerdings in dem Bereich nicht stehen bleiben und haben dann im Weiteren das nächste Projekt einfach angegangen und haben gesagt, okay, bis jetzt im Passagenhof weitergemacht werden kann, gehen wir an die Erweiterung des Pilotprojektes und starten mit unserem Pilotprojekt 2 am Karlsruher Zirkel. Der Autoposer hat es ja schon gezeigt, die Straße war damals gesperrt, als er da durchgefahren ist, und wir hatten mit der Sperrung so unsere Probleme. Um Ihnen das mal zu zeigen, einfach mal so ein bisschen die Grundvoraussetzungen im Zirkel. Der Zirkel ist sehr innenstadtnah an der Kaiserstraße gelegen, hat ein paar Parkhäuser, also auch ein paar Ziele, und war bis zu unserem Pilotprojekt als Fahrradstraße ausgewiesen. Der Radverkehr ist sehr, sehr stark hier. Das ist eine Direktverbindung zum KIT in der Uni. Wir hatten einen Teil als Gegenverkehr ausgewiesen und einen Teil beschildert als Verbot der Einfahrt. Und auch hier an so einem Schild fährt man noch schneller vorbei als in der Unterführung. Das war so die Grundlage. Jetzt wollte man, das seit 2006 übrigens schon, den Zirkel für den Fahrzeugverkehr sperren. Wie gesagt, seit 2006 war der schon für den Durchgangsverkehr gesperrt und hat sich dann entschieden, eben da eine physische Sperre einzubauen. Sie sehen hier ein Bild aus einer ganz normalen verkaufsoffenen Sonntag- oder starken Samstagssituation hier auf der Fahrradstraße. Also das Thema überwiegender Radverkehr kommt hier nicht mehr zur Geltung, sondern hier sieht man ganz klar, hier wird alles zugeparkt. Der Verkehr läuft in Gegenrichtung. Hier oben das Fahrzeug kommt entgegen. Und so sah es dann eben im Zirkel aus zu verkehrsstarken Zeiten. Was noch dazu beitrug, ist, dass unser Schlossplatz, unser Schlossgelände eine Veranstaltungsfläche ist, die in den Sommermonaten sehr oft und sehr viel bespielt wird. Hier unsere Schlosslichtspiele, da kommen abends schon mal mehr als 10.000 Besucher, die sich das Spektakel dann bei Einbruch der Dämmerung anschauen. Das geht auch über mehrere Stunden. Während der Vorstellung sieht es im Zirkel dann entsprechend so aus, wieder alles zugeparkt, aber relativ wenig Verkehr, bis gar keiner, sind ja alle bei der Veranstaltung. Nach Ende der Veranstaltung, das kennen Sie vielleicht, wenn Sie aus dem Kino rausgehen, da wird gedrückt und gedrängelt.
am Ausgang und genauso war es auch im Zirkel. Ja, das sind eben Bilder, die uns ein Anwohner zur Verfügung gestellt hat. Und da haben wir gesagt, okay, das können wir so nicht mehr weiter verantworten, das ist einfach nicht machbar und haben uns entschieden, an dieser Stelle hier eine physische Sperre einzubauen. Diese Sperre sollte als Verkehrsversuch für 6 Monate erstmal ihren Dienst verrichten. Das hat auch ganz gut funktioniert. Die erste Phase, das kennen Sie vielleicht, ist so, dass die Autofahrer ja nie glauben, was auf den Schildern stehen. Die fahren dann erstmal hin, gucken, reiben sich verwundert die Augen, stimmt ja doch, dass da nicht mehr durchgefahren werden kann und drehen und wenden hier. Und das hat super funktioniert. Wir haben die Verkehrsmengen deutlich reduziert. Ja. Es gab keine Durchfahrten mehr. Es gab nur noch die Zielverkehre links und rechts. Aber es gab auch Probleme, nämlich mit den Fahrzeugen, die ja großes Interesse haben, auch durchzufahren. Feuerwehr, Polizei, Rettungsdienste und unser Touristenbus, der von der BNN-Seite, also von der hinter der Sperre liegenden Seite angefahren kommt, auf dieser großen Freifläche hier als Fotomotiv, sage ich mal, anhängt, denn rechte Hand finden Sie dann eine wunderschöne Aussicht auf das Schloss und links auf unsere Pyramide auf dem Marktplatz. Ja, die konnten dann nicht mehr durchfahren. Das heißt, ein sehr wichtiges Teil dieser touristischen Route war lahmgelegt. Insbesondere dann auch noch, was das Thema Müll und Müllentsorgung angeht. Also wir hatten ein Riesenproblem und wussten, okay, hier können wir so nicht weitermachen, hier braucht es eine andere Lösung und wollten eigentlich warten, bis wir die Ergebnisse aus dem Passagehof haben, ob sich das System dort bewährt. Aber wie gesagt, aufgrund des Unfalls haben wir gesagt, nee, jetzt gehen wir volles Risiko, jetzt machen wir hier Nägel mit Köpfen und setzen uns hier an das Projekt und bringen es hier den zweiten Piloten zum Laufen. Am Anfang steht wie immer eine Skizze, die so die Problematik auch wieder verdeutlicht. Wir brauchten eine Lösung, der wir wieder allen gerecht werden konnten. Es brauchte eine Pullanlage, es brauchte eine Durchfahrtsbreite für den Radverkehr und das Ganze eben auch so, dass man das einwandfrei steuern kann. Die ganze Geschichte hat sich dann eben auch in eine konkrete Planung wieder umgesetzen lassen. Auch hier haben wir uns wieder für einen Hochsicherheitspuller im Zirkel entschieden. Denn hier ist natürlich, wenn Sie dann bei so einer großen Veranstaltung im Schlossplatz Fußgängerströme haben, auch das Thema Sicherheiten hochgekommen, dass wir, wie gesagt, auch einen Puller haben wollen, der auch einen LKW aufhalten kann. Und das kann der hier, der hat eine hohe Widerstandskraft. Ja, Fundamentierung gab es dann Riesenthemen, weil wir haben wirklich, was die Leitungsverlegung angeht, teilweise auf einen Zentimeter gearbeitet, dass wir die Anlage hier reinbekommen haben. Ganz bewusst auch sind wir von dem Kreuzungsbereich von vorhin weggegangen. Wir wollten nicht, dass der Bus da steht, die Querungsverkehre, Radverkehr, Fußgänger behindert, dass die Fußgänger, Verkehrsteilnehmer vor oder hinter den Bussen durchgehen, nicht gesehen werden, sondern es war klar, wir legen die Anlage weiter in die Straße rein. Der Bus ist dann aus dem Sichtfeld draußen und behindert so weniger als mitten auf der Kreuzung. Ja, das ist dann die technische Zeichnung dazu gewesen. Dann ist es in die Realisierung gegangen. Es fängt immer mit irgendwelchen roten kreisenden Punkten auf der Straße. So haben wir mal die Anlage skizziert. Dann begann der Tiefbau. Sie sehen hier oben nochmal, was wir hier an Leitungspaketen in der Straße schon verlegt hatten. Die Anlage befindet sich etwa hier. Und haben dann die Anlage aufgebaut und in Betrieb genommen. Ja. Barrier System hat dann die Stele installiert. Die Frau Wienold wird nachher noch ein bisschen was erzählen über die Technik in der Stele. Und so sieht die Situation aktuell aus. Wir haben die Anlage offiziell in Betrieb genommen, letzten Freitag mit einem großen Pressetermin. Die Anlage funktioniert sehr gut. Wir sind sehr zufrieden, auch was die Erkennung von Fahrzeugen angeht. Denn das war die Prämisse bei diesem Projekt. Wir wollen nicht über eine Kennzeichenerfassung gehen. Fahrzeuge, die berechtigt hier durchfahren, können aufgrund von Datenschutz, was Kennzeichen angeht, einfach nicht erfasst werden. Das kennen Sie alle, das Problem Datenschutz und Kennzeichenerfassung. Und das war eben die oberste Prämisse bei den gesamten Pilotprojekten. Wir brauchen eine andere Lösung. Wir brauchen eine Lösung, die weggeht von Token. Wir brauchen eine Lösung, die weggeht von PIN-Codes, von QR-Codes, von Strichcodes, von irgendwelchen mechanischen Lösungen, ja, sondern wir brauchen eine innovative und intelligente Lösung. Und da hat sich EnBW Barrier System mit der KI da wirklich mit einem sehr guten Ansatz bei uns wirklich
ja, in der Tür nicht verrannt und auch nicht durchgerannt, sondern mit offenen Armen empfangen worden. Sie sehen hier unten, das Fahrzeug versucht immer noch an den Schildern vorbeizufahren. Also viele glauben es nicht, dass es gesperrt ist. Wir hatten bei der Pressekonferenz tatsächlich auch jemanden, der bis zur Polleranlage vorgefahren ist und versucht hat, durchzufahren. Der Poller hat sich aber geweigert, herunterzufahren. Aber ab und zu schafft es dann mal doch noch einer, unberechtigterweise der Motorradfahrer hier, wo wir sagen, okay, das ist so ein Problempunkt, den wollen wir jetzt nicht nur unbedingt auch angehen. Es ist verboten, durchzufahren. Gut, manchmal muss man auch ein Auge zudrücken können, also er schafft es da durchzufahren. Und damit sind wir auch ziemlich zufrieden. Ja, Sie sehen noch ein paar Aufnahmen von der Anlage aktuell, die in Betrieb ist. Das System erkennt, ohne die Kennzeichen zu erfassen, Polizeifahrzeuge, unseren Citybus, die Müllfahrzeuge, Straßenreinigung, Notarztfahrzeuge, Fahrzeuge des Tiefbauamts, die da berechtigt durchfahren können. Und das ist eben für uns ein absoluter Benefit. Da muss keiner aussteigen, da muss niemand irgendwelche Tokens oder irgendwelche QR-Codes vorne dran halten. Das System erkennt das Fahrzeug anhand bestimmter Merkmale und löst selbstständig den Poller aus und senkt ihn auch ab. Ja, wie gesagt, wenn Sie Interesse haben an dem System, können Sie mich auch gerne kontaktieren. Das sind wir gerne bereit, auch das nochmal im Detail nochmal vorzustellen. Für mich immer ganz wichtig, wenn Sie in so ein Projekt rangehen, wie gesagt, keine Denkverbote. Versuchen Sie, alles auf den Tisch zu bringen. Geben Sie sich keinen Rahmen, sondern lassen Sie Ihre Ideen und Ihre Kreativität freien Lauf und dann kriegen Sie auch ein gutes Ergebnis. Ja, das wäre es jetzt von mir, Frau Wienold. Ich glaube, dann sind Sie wieder dran, ne? Ja, sehr gerne. Ich warte noch einmal auf meine Moderatorenschaft. Perfekt, danke. Und teile hoffentlich nochmal mit Ihnen. So. Genau. Dann springen wir jetzt noch einmal rein, nachdem Herr Metz vor allem auch über die Probleme und die Umsetzung in der Infrastruktur gesprochen hat und schauen uns mal an, wo wir dann eigentlich für Barrier Systems im tatsächlichen Betrieb ins Spiel kommen. Wenn jetzt die Seite springt. Also wir haben jetzt mit Karlsruhe, aber auch eben für weitere Anwendungsfälle ein System entwickelt, das eigentlich zwei Kernkomponenten beinhaltet. Zum einen, das sehen Sie hier schematisch, die Intelligenz vor Ort, in der wir die Umgebung von Sperranlagen scannen und mit unserer künstlichen Intelligenz Fahrzeugklassen identifizieren. Herr Metz hat gerade schon gesagt, wir haben jetzt erstmal gemeinsam trainiert auf die Erkennung von Polizeiautos, Ordnungsamtsfahrzeugen, den Rettungsdienst, Feuerwehr. Wir haben Müllabfuhr, weil das im Zirkel ein berechtigtes Fahrzeug ist, das durchfahren soll, und im Spezialfall auch am Zirkel in Karlsruhe den Citybus. Wir sind gerade noch dabei, weitere Fahrzeugklassen zu trainieren. Insbesondere sind wir auch perspektivisch dran, KIP-Dienstleister, Lkw und so weiter als eine Klasse zu setzen, die in bestimmten Zonen ja zu bestimmten Zeiten auch nicht durchfahren soll, um da auch nochmal die Klassenberechtigungen auszuweiten für verschiedene Einsatzzwecke. Wir haben zusätzlich zu der KI in der Stele vor Ort aber auch noch andere Möglichkeiten, gehe ich nachher nochmal drauf ein, auch klassische Zufahrtsmittel mit zu integrieren, weil wir uns bewusst auch so aufgestellt haben, dass wir Bestandsanlagen integrieren können. Und wenn da zum Beispiel dann doch schon Tokens oder sowas vergeben sind, wie es im Passagehof der Fall ist, haben wir die Möglichkeit, die einfach auch bei uns ans System mit anzutrainieren, damit Leute, die bisher gewohnt sind, mit ihren Bestandstokens über mehrere Jahre Zufahrten gewährt zu bekommen, das auch weiterhin tun können, um da nicht nochmal zusätzlichen Handlingaufwand zu haben. Kern ist aber tatsächlich eben, als einziges System in Deutschland auch Objektklassen zu erkennen und so vor allem auch Einsatzkräften, die ja doch häufiger auch wechselnde Flotten haben, bei denen eben eine Vielzahl an Fahrzeugen, auch gerade bei Großveranstaltungen, mal aus der Umgebung angezogen werden, nicht mit großem manuellem Aufwand erst zu berechtigen für solche Sperranlagen, was sonst eben häufig ein Problem ist, sondern das wirklich über diese modernen Technologien, über künstliche Intelligenz voll autark möglich zu machen. Das zweite Paket, weil so eine Anlage natürlich autark funktioniert, die letzte Entscheidung aber immer in menschlicher Hand liegen soll, ist hier oben rechts, was Sie mal schematisch sehen, das zentrale Control Hub, das wir entwickelt haben. Das ist die Steuerungssoftware, bei der wir dem Betreiber von den Infrastrukturen alles an die Hand geben, um zentral zu managen, wann so eine Sperranlage grundsätzlich geöffnet oder geschlossen sein soll, zu welchen Zeiten welche Fahrzeugklassen berechtigt sein sollen,
Wir sind gerade dabei, noch eine Fähigkeit zu entwickeln, in der das ganze Störungsmanagement in Echtzeit inklusive Alarmierung und auch Wartungszyklen und so weiter handelbar wird und haben eine Vielzahl an Auswertungsmöglichkeiten über das System, um auf Basis von Echtzeitdaten und auch Vergangenheitswerten die Steuerung von den Anlagen immer weiter zu optimieren. Ich habe gerade schon einmal gesagt, wir sind auch in der Lage, in unser System noch andere Module zu integrieren. Also im Kern haben wir pro Anlage, die Sie hinten links einmal im Live-Bild sehen, immer unseren optischen Sensor für die Fahrzeugerkennung integriert und auch den künstlichen Intelligenzrechner. Also der ist auch lokal vor Ort in unserer Stele mit verbaut. Wir haben die Möglichkeit, darüber bei Wunsch auch für temporäre Einzelberechtigungen über die QR-Code-Erkennung zu gehen. Immer dann, wenn doch nochmal Einzelfahrzeuge berechtigt werden sollen, was in vielen Anwendungsfällen doch nochmal auch der Fall ist. Wir haben die Möglichkeit, bei Bedarf auch Tastenfelder, Token-Reader oder Schlüssel mit zu integrieren. Wir haben auch schon Platz für eine Kennzeichenerkennung. Da hat der Herr Metz vorhin gesagt, das haben wir ganz bewusst im Zirkel ausgeschlossen und über die KI ausschließlich eine andere Möglichkeit gefunden, sind aber tatsächlich gerade auch dran, mit dem LFDI in Baden-Württemberg eine Lösung zu diskutieren, was momentan ganz gut aussieht, dass wir auch wieder für Einzelberechtigungen über Kennzeichenerkennung eine voll digitale Lösung im öffentlichen Raum hoffentlich bald hinbekommen, um Anwohnern die Möglichkeit zu geben, darüber dann Zufahrten zu beantragen und gewährt zu bekommen. Wir haben auch, sonst wären wir kein Energieversorger, den Netzanschluss und alles integriert. Das ist gerade im öffentlichen Raum immer wichtig, um Stadtmöbel zu reduzieren und nicht noch zusätzliche Schaltschränke in der Fläche zu haben. Und haben ein ausführliches Wärmemanagement, da wir doch auch häufiger mal in der Kälte oder in praller Sonne stehen mit unserem System integriert. Und noch zusätzliche Features, um gerade bei Fahrradfahrern Awareness zu schaffen, wie zum Beispiel unsere LED-Lichter, mit denen wir einfach nochmal zusätzlich haptisch unterstützen, über Lauflicht und über grüne und rote Anzeigen, wenn sich die Sperranlage bewegt, um sicherzugehen, dass er nicht gerade wie am Zirkel dann ein Fahrradfahrer drüber fährt, wenn das Ding anfängt, sich zu bewegen. Das Ganze sieht dann im Einsatz ungefähr so aus, mit dem Vorteil jetzt auch, weil wir doch sehr unterschiedliche Bedarfe jeweils in Kommunen vorfinden, dass der Betreiber je nach Einsatzgebiet immer entscheiden kann, welchen Automatisierungsgrad mit welcher Sensorik verbaut er haben möchte. Wir sind auch ganz wichtig herstellerunabhängig unterwegs. Das heißt, der Betreiber, die Kommune kann selber entscheiden, welche Art von Sperranlage die richtige ist in der jeweiligen Situation. Das heißt, es kann ein Verkehrspoller sein, es kann ein Hochsicherheitspoller sein, es können aber eben auch Schranke oder Tore sein. Wir sind auch in der Lage, so Wedges, die aus dem Boden rausschießen, dann anzusteuern, damit wir wirklich situativ sicher gehen können, dass das Gesamtsystem auch dem Einsatzzweck gerecht wird. Und wir sind so aufgebaut mit unserem System, dass alles, was Sie hier sehen, komplett autark funktionsfähig ist. Das heißt, es funktioniert auch dann, wenn keine Internetverbindung zur zentralen Steuerungssoftware besteht. Weil fließender Verkehr und auch Sicherheitsanwendungsfall, in dem Moment, in dem das ausfallen würde bei fehlender Internetverbindung, hätten wir natürlich ganz große Rückstauproblematiken und im Sicherheitsfall im Zweifel sogar einen Fall, den keiner möchte. Unser Control Hub hat im Kern folgende Fähigkeiten. Wir können visualisieren, wo die Sperranlagen jeweils sind und in welchen Zuständen sie sich befinden. Wir können gruppieren, das heißt, Sie haben auch die Möglichkeit, zum Beispiel eine Fußgängerzone zusammenzufassen oder wie im Passagehof die Ein- und Ausfahrt so zu gruppieren, dass man gemeinsam Regeln hinterlegen kann und das nicht für jede Zufahrt einzeln tun muss. Sie können Zeit steuern von zentral aus und Sie haben dann ausführlich die Möglichkeit, eben diese klassenspezifischen Zufahrtsberechtigungen mit unserer Objekterkennung zu parametrieren, aber wenn es eben gewünscht ist, dann auch noch individuell Zufahrtsberechtigungen zu vergeben über Tokens, QR-Code und so weiter. Das Ganze immer entweder dauerhaft oder auch automatisch ablaufend. Auch da wieder der Aspekt, zum Beispiel im Passagehof für Handwerker, die dann doch mal für 2, 3 Tage reinfahren müssen, oder für Apothekendienste, die zu bestimmten Zeiten in bestimmte Zonen rein müssen. Genau, das ist das Kernsystem. Vielleicht einmal noch am Beispiel von Karlsruhe gezeigt, was es heißt, so eine künstliche Intelligenz dazu zu bringen, dass sie tatsächlich autark erkennt, welche Art von Fahrzeug da steht. Wir haben Hunderttausende von Trainingsbildern erfasst, gemeinsam mit den Flotten von Polizei, Feuerwehr und so weiter in Karlsruhe. Und da wirklich hin haben zu allen Tageszeiten, zu allen Wetterverhältnissen, aus allen Blickrichtungen und Winkeln Bildmaterial generiert
und haben das dieser künstlichen Intelligenz eigentlich ähnlich, wie man das mit einem Kleinkind mit einem Bilderbuch macht, immer wieder vorgelegt und gesagt, das ist ein Feuerwehrauto, das ist ein Feuerwehrauto, bis die KI sich selber die Muster gesucht hat, nach denen es ein Feuerwehrauto von einem Polizeiauto unterscheiden kann. Auch das ähnlich wie bei einem Kleinkind, das irgendwann mal für sich erkannt hat, in der Kombination Kantenerkennung plus sonstige Muster plus Farbe plus grundsätzliches Aussehen ist ein Feuerwehrauto und das dann beziffern kann unsere künstliche Intelligenz das inzwischen genauso, geht eben nicht auf Kennzeichen, sondern ausschließlich auf solche äußeren Merkmale der Fahrzeuge. Und wir sind inzwischen im Passagehof und Zirkel bei Erkennungsraten von größer 95%. Sind wir natürlich weiter am Nachtrainieren und immer weiter erhärten, sind aber jetzt schon sehr zufrieden mit und gerade am Zirkel, wo wir wirklich diese sehr klaren Berechtigungen haben, hat es bisher auch wirklich hochverfügbar funktioniert. Und im Kern mal illustrativ dargestellt, deswegen hier auch tatsächlich mit Bildern der Kollegen, die sich bereit erklärt haben, vom Gesicht und vom Kennzeichen. Das erfassen wir natürlich nicht in der KI. Einmal schematisch dargestellt, zieht tatsächlich die KI um den Teil des Bildes, in dem sie ein Fahrzeug erkennt, für sich quasi einen Rahmen und identifiziert über die Muster, welche Art von Fahrzeug es ist und wirft dann ausschließlich aus dem kleinen Rechner raus, welche Art von Fahrzeug sie mit welcher Wahrscheinlichkeit erkannt hat. Hier wäre das eben Ordnungsdienst mit 100% Wahrscheinlichkeit. Es werden keine Bilddaten gespeichert, die werden nur lokal über diesen optischen Sensor und auch nur, sobald ein Fahrzeug tatsächlich vor der Anlage steht, für einen bestimmten Zeitraum erfasst. Dann eben diese Klassifizierung vorgenommen und das Datum Ordnungsdienst erfasst wird dann mit den Regeln, die über die Software eingespielt werden, abgeglichen, ob Ordnungsdienst jetzt gerade ein berechtigtes Fahrzeug ist oder nicht und dann entsprechend die Anlage eben abgesenkt oder auch nicht. Unser Control Hub sah am Anfang noch so aus. Also wir haben schon im Kern eine sehr große Karte gehabt, damit die Stadt immer einen Überblick über seine Sperranlagen hat. Wir haben auch schon alle Möglichkeiten gehabt, die Sperranlagen zu parametrieren. Das war in der ersten Variante, aber noch nicht so ganz nutzerfreundlich. Da ging es erstmal darum, das funktioniert, alle Basisfähigkeiten sind da und wir lernen so schnell wie möglich auch mit den Anwendern aus dem Ordnungsamt und aus dem Tiefbauamt, wo wir unser System jetzt optimieren müssen, damit es möglichst nutzerfreundlich wird. Haben das dann auch tatsächlich von Anfang an untermauert mit diversen Auswertungen. Hier sehen Sie einmal jetzt auch von Anfang dieses Jahres für einen bestimmten Zeitraum die Klassifizierung im Passagehof, zu welchen Zeiten über welche Arten von Zufahrtsberechtigung die Sperranlage gesenkt wurde. Da haben wir, weil wir den Anwendungsfall Autoposer haben, auch zusätzlich noch temporär Lärmpegel mit erfasst, um zu schauen, ob wir eben mit den Durchfahrtsbeschränkungen tatsächlich auch den gewünschten Effekt haben, dass es in einem Passagehof deutlich ruhiger wird. Und sind da jetzt aber tatsächlich dran, das eben gemeinsam mit der Stadt weiter zu optimieren. Was wir außerdem gemacht haben, Herr Metz hatte vorhin schon einmal gesagt, dass da immer sehr, sehr viele Stakeholder in so einer Stadt mitsprechen und auch ganz viele Fragen haben, wie denn eigentlich das Stadtbild sich zum Beispiel verändern kann rund um Sperranlagen, die da gebaut werden. Wir haben eine Augmented Reality App entwickelt. Das lasse ich einfach im Hintergrund mal ablaufen, mit der jetzt Karlsruhe, aber auch alle anderen Interessierten die Möglichkeit haben, sich im Vorfeld an relevanten Stellen mal simulieren zu lassen. Sie das jetzt rechts sehen, wie sich denn das Stadtbild verändern würde, wenn man so eine Sperranlage und unsere intelligente Steuerung dazu in die Fläche rausbringen würde. Das sehen Sie jetzt hier einmal einfach mit dem Handy von uns aufgenommen, voller in den Raum gestellt, das ist bei mir vor der Haustür. Sieht dann tatsächlich auch wirklich so aus, wie das später dann im Reellen aussehen würde. Und es ist sogar interaktiv ansteuerbar, das heißt, Sie können auch auf dem Handy mit einem Touch die Sperranlage einmal versenken. Ist ein bisschen Spielerei, ehrlicherweise, wenn man, was wir hier jetzt zeigen möchte, hilft aber auf der anderen Seite tatsächlich wirklich auch in den Planungsphasen massiv, um wirklich die konkreten Standorte, auch die Abstände und die Lokation von der intelligenten Steuerung dann in dem ganzen System mit planen zu können. Und das sind dann auch Videos, die wir zur Verfügung stellen, wenn dann die entsprechenden Planungsschritte soweit sind, dass man damit im Gemeinderat in die Diskussion geht und sich die Freigaben holt. Da wirkt das dann tatsächlich doch sehr gut als Diskussionsbasis und als Entscheidungsgrundlage. Was wir jetzt im nächsten Schritt mit Karlsruhe gemeinsam vorhaben, ist zum einen im Passagehof noch Wärmebildkameras mit zu integrieren in das System. Da wollen wir vor allem auch testen, wie das im Gesamtsystem dann funktioniert, um auch Fahrradfahrer zu erfassen und in Summe Richtung und Geschwindigkeit von allen Fahrzeugen, die da durchfahren, zu erfassen.
Das wollen wir dann auch zu den Zeiten machen, zu denen die Sperranlage geöffnet ist. Das sind dann nämlich zum Beispiel Zeiten, mit denen wir mit der künstlichen Intelligenz nichts erfassen, weil es ja keinen Grund gibt. Da dürfen wir das dann datenschutzrechtlich auch nicht. Das heißt, gerade zu den Zeiten nutzen wir dann andere Sensorik, die wir dann einfach integrieren, um vollumfassend trotzdem Aussagen über Verkehrsflüsse und Verkehrsveränderungen auch mit auswerten und dann über das Control Hub darstellen zu können. Das wollen wir dann außerdem auch nutzen, um zukünftig an Standorten, an denen noch nicht klar ist, ob eine Sperranlage und eine Steuerung eingebaut werden soll, die Verkehrsflüsse im Vorfeld zu erfassen, vielleicht auch mal temporäre Sperrungen vorzunehmen und überhaupt über eine minimalinvasive Wärmebildkamera temporär zu erfassen, wie sich dann der Verkehrsfluss verändern würde und auf der Basis dann wieder Datengrundlagen zu haben, um dann sauber in die Planung reinzugehen. Zweites Paket, an dem wir jetzt gerade dran sind, da stehen wir kurz vom Rollout, ist eben die Weiterentwicklung unseres alten Dashboards zu diesem Control Hub, das ich gerade schon einmal vorgestellt habe, mit Störungsmanagement, inklusive mobiler Version und perspektivisch dann auch mit einer digitalen Beantragungsstrecke für Zufahrten für Anwohner. Auch da der Anspruch dann, wenn solche Systeme eingeführt werden, das voll digital für alle Bedarfsträger möglich zu machen. Und das Letzte, wo wir gerade dran sind, was eben sehr gut aussieht, ist die LFDI-seitige Prüfung für Kennzeichenerkennung im öffentlichen Raum. Control Hub sieht dann so aus. Ich glaube, da muss ich gar nicht viel zu sagen. Das haben Sie schon einmal auf der Seite gesehen. Wird jetzt die nächsten 3 bis 4 Wochen dann, denke ich, auch ausgerollt. Und eine Sache noch zum Ausblick. Also Karlsruhe hat in einem großen Projekt IRMI das Thema auch Innenstadtverkehr gerade noch mal auf dem Prüfstand und ist da in der Ausarbeitung von innovativen Konzepten, um den Innenstadtraum noch mal lebenswerter zu gestalten und den öffentlichen Raum gerade auch für die Bürger noch mal anders zu gestalten und deutlich Verkehrs zu beruhigen. Und da sind wir natürlich jetzt mit unseren Erfahrungen aus Zirkel und Passagehof, die wir jetzt im offiziellen Betrieb, aber auch vorher schon im Pilotbetrieb gelernt haben, dabei das natürlich einfließen zu lassen und hoffen, dass wir da dann natürlich auch einen Beitrag leisten können, um die Ambitionen in Karlsruhe entsprechend dann in die Umsetzung zu bringen. Und damit schließen wir einmal mit dem Vortrag mit einem kleinen Bild von letzten Freitag. Hat der Herr Metz auch gerade schon einmal gesagt, da haben wir medienwirksam offiziell in Betrieb genommen, alle Fahrzeugtypen auch einmal sehr erfolgreich durchfahren lassen und werden da jetzt hoffentlich alle die Autoposer, die da noch durch wollten und zukünftig überhaupt nicht mehr durchkommen, ordentlich ärgern und allen anderen, die berechtigtes Interesse haben, einen komplett smoothen Zufahrtsweg in Echtzeit gewähren.